Vorsicht, wir schleichen. Auf leisen Tigerpfoten. Da Karl-Heinzi mit dem blauen Kappe. Der Volldepp. So schaut's denn aus, gehn mer zunder? Mann, er is eh Raucher. Brauchst du Feuer? Also Feuer, oder? Scheiße. Hätt ich gemeint, das macht Peng. Do e bissel aufscheichen, gell, die Buam. Damit rennen. Bei uns brennt do nix. Einen Stein haben die nicht, oder wie? Müssen se haben. Da war ich noch nicht. Ein rotes Fassel. Und das ist nicht explodiert. Ja und? Alle ausgeflogen. Mein Ziel dürfte da drin sein. Da ist kein Schwanz da. Nicht dein Ernst? Die sind alle fort. Also, wenn du mich fragst, die Lage stinkt. Wahrscheinlich alle da drin, oder? Überrascht mich gleich. Überraschung! Der Frankie ist da. Wer bist du? Und? Er ist da drin? Wir müssen hier raus, bevor Verstärkung kommt. Wenn wir uns trennen, haben wir bessere Chancen. Ja, Baby, du doch. Flora. Flora Gillen. Ich dachte, ich würde hier verrecken. Geh schon mal voraus. Wenn wir überleben, gönnen wir uns eine Flasche Rum im Mike's. Auf eine Flasche Rum bei Mike. Ja und? Auf und davon, oder wie? Da ist. Also, wenn du mich fragst, das war die leichteste Mission. Was hängen wir hier rum? Komm schon! Wir bewegen uns hier nicht weg. Oh Gott! Zurück! Nein, vorsichtig, los! Das war die Überraschung. Also, Ladies, fair war das nicht, wenn du mich fragst. Und da ist jetzt keine Sau da, oder wie? Der Knocker hinterm Haus. Also, Freunde, so geht das nicht, gell? So, ich sag nicht, das. Die haben sich alle versteckt, oder wie? Dann hat mich überrascht. Hey, hier da. Der harte Bruder. Hier da. Is es noch so hart? Nee, oder? Doppelt und dreifach Sturm. Wir haben keinen Stein gehabt, oder wie? Also Lady Flora, geht mir nicht besser. Auf eine Buddel Rum. Und 17 Männer oder so. Wer bist du? Gräfin, komm schon. Ich weiß schon. Rum und so weiter. Bevor Verstärkung kommt. Wenn wir uns trennen, haben wir bessere Chancen. Ich bin Flora. Flora Gillen. Ich dachte, ich würde hier verrecken. Geh schon mal voraus. Wenn wir überleben, gönnen wir uns eine Flasche Rum im Mike's. Wenn wir uns trennen, sind wir nicht mehr zusammengekommen. Aber die Mission war simpel, gell? Mehr war das nicht. Das heißt, da kann man gleich wieder zurücksausen. Zurück nach Pala, was sagst du denn? Mit dem Boot durch die Nacht und ab zur nächsten Schlacht. Also mit ein bissel Glück kann ich durchbredeln, oder? Bis Pala. Ohne Probleme. Warte mal, Pala. Da müssen die. Aber da mit. Hey, du hier, Pala. Dem war's nicht weit. So ein Tiger immer mit den ganzen Karten. Alter, wo liegen wir an? Da liegen wir an. Jawohl. Das Blöde is grad, die Mission hat nix eingebracht. Hab nix verdient. So, dann gehen wir jetzt zu den anderen Brüdern. Wobei, bin ich bei ihm wieder. Du Depp, wie schaut's denn aus? Weit genug. Keine Waffen, los, Arme hoch. Ach so. Die Betatschungsnummer. Auf die steht er. Der geile Bengel. Also, Mona. Hab gehört, er hat Krebs und noch 3 Monate. Leute reden viel dummes Zeug. Hab auch gehört, ein bezahlter Killer soll ihn umbringen. Den Schakal? Ein bezahlter Killer? Der ist schon da. Wer will so einen tot sehen? Dank dir ist jetzt die Bin der beste Killer im ganzen Land. Und dank mir. So, wie schaut's aus? Sprich mit mir. Ja und? Schauen Sie nicht dumm, schön. Da geht nix, oder wie? Der mag mich aa nimmer. Gut, gehen wir. Ich glaub, die sind im Streik. Die mögen die Bayern nimmer. Ja, dann gehen wir halt zur Nachbarschaft. Die haben ja auch was. Klopf, klopf, ich bin's. Euer bester Mann. Der wandert ab. Mann, die Konkurrenz wieder, ja. Was soll der Geiz? Ja. Ey, einen Schritt zurück, ja? Wie schaut's denn aus? Er hat halt nix. Toll. Das heißt wieder da oben. Die sind die einzigen mit der Mission. Komm, Big Freddy. Der will gleich nochmal befummeln. Die tut er gern, gell? Der kann gar nicht genug kriegen. Hab gehört, er hat Krebs und noch 3 Monate. Leute reden viel dummes Zeug. Hab auch gehört, ein bezahlter Killer soll ihn umbringen. Den Schakal? Er ist Waffenhändler. Wer will so einen tot sehen? Wer will ihn tot sehen? Ich tät das ganz gern. Und wie schaut's aus? Die Meinung geändert? Weiter. Steh hier nicht rum, komm rein. Ja, Mann, bin schon da. Ja, gut, kurz und klein, schon klar. Aha, jetzt hat. So, wie schaut's denn aus? Hier dein Geld. Jetzt raus zur Deponie und zerstör die Kompressoren. Die Deponie. Her damit. 15 im Voraus, gell? Hey, kleiner Tipp. Die APR wird auf dich schießen, wenn sie eine Chance kriegt. Also, pass gut auf. Die schießen auf mich, die schießen alle auf mich, wenn die mich sehen. Bin heiß begehrt. Mein Ruf ist so gut. Also ich vermute mal, der Yoshi hat ein besseres Angebot. Wie in den meisten Fällen. Und? Alter, da ist er schon. Pünktlich wie die Feuerwehr. Josip? Hier ist Josip, bin im Tal westlich der Farm. Im Tal westlich der Farm. Wo denn? Mehrere Simmisse. Und das befindet sich da drüben. Die Richtung. Josip, komm schon. Mann, der Josip und ich sind die besten Freund. Ja? So, wir cruisen da mit dem Polo um. Ungefähr die Richtung. Weit ist ja nicht. Aber bei uns Bayern, gell? Auch wenn die weit ist. Stehen da? Nicht, oder? Einer ist auch daheim. Aber da vorne, oh Gott. Da, wenn ich durchfahre, dann hat mich, oder? Schaff ich das? Ich probier's mal. Da schießt keine Sau. Gucken wir mal. Vielleicht haben wir sie schon fremd gefahren. Da drunten. Wie komm ich da um? Da vorne links, oder wie? Scrap Salvage. Ein Stein muss nix sein. Loss mi do. Bleibt Auto, pass auf. Kommt unverhofft. Gehört zum Joschip? Wahrscheinlich. War Facelifting. Nach bayerischer Art und Weise. Und der Depp hat doch bestimmt einen Freund gehabt, oder? Ja, wer kommt da her? Also der Depp, easy. Da is nochmal Joschip. Ach so, da geht noch weiter. War grad der Vorgeschmack. Ein Schluck aus der Pulle. Moment, jetzt Lohner. Und dann Linsen. Also ich sag mal, Schrubblut. Aber hallo. Sternchen. Was treibt der da? Für en Blödsinn? Und der Joschip holt sich die Waffe, oder wie? An solchen Orten? Autobahn. Einen Stor brauch ich. Kugel nimmi her. Also, 28. Unser allerbester Freund, der Joschip. Genau da vorn. So, was treibt denn der da? Baut den Tritt in den Arsch, oder wie? Halt das. Joschip, Baby. Dass du nimmer suchen musst, ha? Der müsste genau vor meiner Nosen sei. Ja, Mann. Bin wach geworden. Wach und tot. Ja, jetzt aber. Kommen wir da die Löcher krochen. Angriff, wo ist der Arzt? Wo der Arzt ist? Was ist denn dafür? Du kriegst en ei. Du Depp. Oh Gott. Der Depp mit der Flinte. Moment. Meine Vitamine. Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte dich. Ich kenn deine Schwäche. Ich hab meine Nummer? Game over, komm her. Wer hat die Nummer? Komm, ein letztes Mal spielen, bevor ich dich kalt mach. Hey Kumpel, leg di dazu. Es wimmelt hier an Feinden. Ja, Mann, Ladehemmung. Probieren wir mal. Hab ich da noch eine Granate reingeballert, gell? Ich Profi. Alter. Also, hier schießt. Wer schießt denn da? Von wo ist der gekommen? Moment, nächste Kugel. Also mein Leib, ein reiner Labenhocker. Wir suchen den, der uns angegriffen hat. Was hier? Spinnst du? Wir bleiben hier auf Position. Wer beschwert sich da? Der war ein Abflug. Ja, Burm, wie schaut denn aus? Möcht ich noch vorstellen. Und Leichen pflastern seinen Weg. Oh ja, Matta. Noch ein Knabe. Die Sommermutter. Leg die hin. Zwei Kugeln, hab ich durchgemacht. Du Joschep, bitte da rein. Der fix, wo ist der Depp? So, der Gehörgang ist frei, oder? Einen Drink brauch ich keinen. Er ist in der Nähe. Schwärmt aus, los! Wer jammert? Gibt einen Grund zum Jammern? Jeder. Wieder da drum, oder was? Darf ich mich vorstellen, euer bester Freund. Also, wo kann er durch? Aber Überblick ist besser. Bei mir klappt das. Der Depp da drunten. Bruder, so super. Der tanzt den Tango. Wer schießt? Treibt noch en Unfug, wie schaut denn aus? Der depperte Joschip, wo is der jetzt? Hab ich noch net gefunden. Der do drin, oder wie? Wobei, wart einmal, Joschip. Oh Gott, ich Deppschi. Blau. Joschip hat immer blau. Was muss ich do machen? Den Kompressor zerstören. Bumm, den zerstör ich. Mir wurscht. Jetzt will ich nimmer, Joschip. Deine depperten Angebote. Der Kompressor, den hab ich schon gesehen. Do war er. Freunde, es rumpelt. Joschip, tut mir leid. Deine depperten Angebote. Rufstufe 2 erreicht. Aha. So, jetzt Pause. Zurück nach Pala. Schon, oder? Dann mach ich Pause. Ein wohlverdientes Päuschen. Nach dem Schlamassel. Granaten füllen wir auf. Wie kommen wir da raus? Ich bin natürlich immer den roten Zeichen nachgelaufen, statt nach dem blauen. Eine Karre um die Eck, oder? Na gut, bleiben wir zu Fuß. Ich glaub, weiter vorne war was, oder? Da jemand zurück? Nicht wieder? Nee, Vollgas zurück nach Pala. Oder nicht? Oh, Scheiße. Festgelaufen. Also ich würd mal sagen, Künstlerpech. Passiert dem besten Künstler, gell? Okay, Rückzug. Wie es aussieht, umgeht das Schwein uns. Was sagt er? Rückzug? Wer? Also der Hut is geflogen. Und wo kommt der her? Da sind die roten Fassel. Halten die mehr aus? Pass auf, nochmal die Sprengnummer. Dann bin ich fort. Geht da hinten raus? Sollen wir rechts rein? Aber speichern, haben wir gesagt. Blöd is, bin fort. Wenn die Kiste gegen Geister gibt. Ja, besser, der Depp, der wundert. Hol doch. Komm, ich leb noch. Ein bisschen, gell? Verband drüber, dann passt wieder. Also, Bruder. Den hat die weggeprügelt. Eine flotte Reise nach Pala. Mit dem Polo des Vertrauens. War das die Richtung, oder? Meines Wissens nach sind wir da richtig. Da gehen wir die Brille wieder. Aber dem ist einmal schnell wieder Wind. Oh. Oh, Scheiße. Bumm. Okay, Bumm. Alles in die andere Richtung. Pala liegt zu meiner Linken. Ich glaub, der Polo gibt gleich Gas, so weitergeht. Na gut, passt. Fuck. Ich brauch heut keinen Stress. Ja, Kumpel, kennst mich noch? So, dann, wir sagen, jetzt haben wir noch eine Mission. Und legen dann eine Pause ein. Geh gleich mit rein. Lassen Sie sich mal ansehen. Ich bewahre Ihre Ausrüstung auf. Bewahrst du? Der fahrt mir durch die Ritze. Kann das sein, dass ich in der Arschritze eine Waffe versteckt hab? Sie wissen, was geredet wird? Es heißt, Sie alle würden das Land verlassen. Glauben Sie nicht alles, was Sie hören. Sie bezahlen uns für einen Job, richtig? Und den erledigen wir auch. Geld hat Bastian nach Afrika gelockt. Kein Geld, keine Söldner. Lass Geld sehen und es gibt keine Probleme. Ja, natürlich zählt nur das. Nicht die Arbeit, nicht die Bemühungen um ein stärkeres Afrika. Oh, das machen Sie also. Sie schicken Ihr... Was gibt da? Die APR ist der Feind. Kein Geld, kein Söldner? Da bin ich schon. Was Doktor Kakumba sagen will, ist, dass wir einen Job für einen Söldner haben. Für einen wie Sie, mein Freund. Die APR bietet einem europäischen Agrarunternehmen Schutz. Anzugträger, die seltsame Dinge mit lokalen Ökosystemen vorhaben und dabei keine Beschwerden hören wollen. Die APR-Kämpfer bewachen die Farm und erhalten dafür so viel Grünzeug, wie sie essen können. Sie sollen diese Sauerei beenden. Die Farm liegt östlich der Stadt, bei den Bergen. Zwischen zwei Treibhäusern steht ein Schuppen, da drin sind Bewässerungspumpen. Sie müssen sie irgendwie zerstören. Also Kumpel, beschweren du ich mich nicht. Verstehen, dass die APR keinen Schutz bietet. Solange die Kohle stimmt. Natürlich nur, wenn sie erfolgreich sind. Doktor Kakumba, bin bereit. Zu den Treibhäusern, in den Schuppen und zerstören Sie die Rohre. Wir bezahlen in Steinen, wie üblich. In Steinen wie üblich, her damit. Dann sind wir schon bei 43. Erwarten Sie keine Hilfe, nicht mal von uns. Hilfe, brauch ich keine. Ein Bayer wie ich braucht keine Hilfe. Aber bevor mer die Mission machen, legen mer eine Pause ein. Die machen mer allerdings bei Mikey, oder? Wir füllen noch mehr auf. Josip? Besseres Angebot schon, oder? Wie immer halt. Josip hier, südlich der Stadt hinterm Fluss. Südlich der Stadt hinterm Fluss. Wo soll die sein? Dort rund. Ich denk dran. Beim nächsten Mal. Pass auf, kurz einmal gedreht. Dann geht die Kiste wieder. So, wir flitten nochmal zu Mikes Bar. Ich möcht ein bissel aufstocken, gell? Damit wir bestens gerüstet sind. Nicht einfach so halbscharig in die Mission gehen. Pass auf, der Waffenbasar. Da gibt's doch, pass mal auf. War da nicht irgendwo eine Ausrüstung? Der Tarnanzug. Ab 45. Jetzt hab ich 43. Jetzt will ich noch ein bissel sparen. Was sagt er dazu? Bringt das was? Macht das Sinn? Ich spar's mir. Aber neue Waffen. So, wir nehmen wieder die Sniper. Da nei. Die nei. Bissel Sprengstoff. Brandsatz. Munition hab ich genug. Okay, Leute, ich würd sagen, Pause. Haufen Flaschen Rum bei Mikey, selbstverständlich. Lady Flora is auch da, oder wie? Der Paul. Ach so, hab ich zwei Freund. Der Paul nimmer da. Lady, möchtest du was? Wie geht's dir? Wie's mir geht? Mir haben's durchlöchert und gekotzt hab ich wie ein Reiher. Okay, Leute, ich würd sagen, wir legen jetzt eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.